أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين In den letzten Ansprachen wurde über Hazrat Umar radiallahu anhu gesprochen und auch heute wird über ihn berichtet. Hazrat Hafsa bint Umar schreibt über seine Abgeschiedenheit gegenüber dieser Welt und Entrücktheit, dass sie ihn einst zu ihm gesagt hat: O Amirul Mu'minin. In manchen Überlieferungen heißt es: O Vater, Allah hat das Rizq erweitert, Siege beschert und viele Vermögen gegeben. Warum nehmen Sie nicht komfortablere Nahrung zu sich und ziehen komfortablere Kleidung an? Hazrat Umar radiallahu anhu antwortete: Ich möchte von dir die Antwort hören. Weißt du denn nicht mehr, welche Erschwernisse der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ertragen musste? Der Überlieferer berichtet, dass Hazrat Umar radiallahu anhu so lange über die Erschwernisse des Propheten sallallahu alaihi wasallam sprach, bis Hazrat Hafsa radiallahu anha anfing zu weinen. Dann sagte Hazrat Umar radiallahu anhu: Bei Allah, ich werde mich an die Erschwernisse vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu beteiligen, solange ich die Kraft dazu habe, damit ich auch in den Zeiten der Erleichterung mit ihnen sein kann. In einer anderen Überlieferung heißt es auch, dass Hazrat Umar radiallahu anhu zu seiner Tochter gesagt hat: O Hafsa, du hast dich um das Wohl deines Volkes gekümmert, geh doch nicht um das Wohl deines Vaters. Meine Familienangehörigen haben nur ein Recht auf mein Leben und mein Vermögen. Sie haben jedoch kein Recht auf meinem Glauben und meiner Treuhandschaft. Hazrat Ikrma bin Khalid schreibt, dass Hazrat Hafsa und Hazrat Abdullah sowie einige weitere Personen Hazrat Umar radiallahu anhu ansprechend gesagt haben: Wenn Sie bessere Nahrung zu sich nehmen, können Sie Ihr Amt noch besser ausführen. Hazrat Umar radiallahu anhu fragte nach, ob ihr alle dieser Meinung seid. Sie antworteten mit einem Ja. Daraufhin sagte Hazrat Umar radiallahu anhu, dass ich euer Wohlgefallen verstanden habe. Doch ich habe meine beiden Freunde, nämlich Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam und Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu, auf einem solchen Weg verlassen, dass falls ich mich von diesem Weg nun abkehre, ich sie nicht am Ziel treffen werde. Hazrat Muslim Maud radiallahu anhu schreibt, dass das Zeitalter des Propheten sallallahu alaihi wasallam ein Zeitalter der Angst und Gefahr war.
Wir können von jenen Anweisungen, welche den Muslimen zu dieser Zeit gegeben worden waren, lernen. Er wies an, dass nicht mehr als ein Gericht zubereitet wird. Er betonte dies so stark, dass manche Gefährte dies in die Extreme trieben. So wurde einst Hazrat Umar radhiyallahu anhu Essig und Salz vorgelegt. Er fragte, warum 2 Gerichte vor ihm gelegt worden sind, wohingegen der Prophet sallallahu alaihi wasallam angewiesen hat, nur ein Gericht zu verzehren. Die Gefährten antworteten, dass dies ein Gericht ist, welches aus Salz und Essig besteht. Doch er bestand darauf, dass dies 2 Gerichte seien. Obwohl dieses Verhalten von Hazrat Umar radhiyallahu anhu aufgrund der Liebe zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam übertrieben war und dies sicherlich nicht die Intention des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam war, dennoch wird aus diesem Ereignis deutlich, welch einen Wert er radhiyallahu anhu auf die Bescheidenheit der Muslime gelegt hat. Ich verlange nicht dasselbe, was Hazrat Umar radhiyallahu anhu verlangt hat, und zwar, dass Salz und Essig jeweils ein Gericht sind. Jedoch verlange ich für die nächsten 3 Jahre, und dies werde ich jährlich wiederholen, damit, falls die Phase der Gefahr zu Ende ist, jene Anweisungen geändert werden können, dass jeder Ahmadi, welcher in unserer Schlacht teilnehmen möchte, versichert, dass er nur ein Gericht verzehren wird. Brot und Salen oder Reis und Salen sind nicht jeweils ein Gericht, sondern beide zusammen gelten als ein Gericht. Mit Reis oder Brot 2 Gerichte zu haben, wird nicht gestattet werden. Dies galt zu jener Zeit, wo das Tehrik-e-Jadid ausgerufen wurde und die Mitglieder aufgefordert wurden, ihr Geld zu sparen und in diesem Aufruf zu spenden. Durch die Gnade Allahs haben sich diese Umstände geändert und diese Anweisung gilt heute nicht mehr. Dennoch sollte dies nicht einen dazu bringen, zu übertreiben. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu schreibt in der Exegese des Verses: Und die, wenn sie Geld ausgeben, weder verschwenderisch noch geizig sind, sondern maßvoll dazwischen. Hazrat Muslim Maud sagt in der Erläuterung dieses Verses, dass Allah sagt: Wenn jemand zum Diener des gnädigen Gottes werden möchte, dann ist es für ihn wichtig, beim Ausgeben seines Vermögens auf 2 Sachen zu achten. Erstens, dass er sein Geld nicht verschwendet. Er isst nicht für den Genuss, sondern um Kraft zu gewinnen und seinen Körper aufrecht zu erhalten. Er trägt seine Kleidung nicht zur Schau, sondern um seinen Körper zu bedecken. Die Gefährten haben das vorgemacht. Hazrat Umar radhiyallahu anhu ging einst nach Syrien. Er sah dort einige Gefährte, die Kleidung aus Seide anhatten. Damit sind solche Kleidung gemeint, die einen Teil von Seide enthielten, weil Kleidung aus reiner Seide den Männern verboten ist. Es sei denn, sie müssen es wegen einer Krankheit tragen. Hazrat Umar radhiyallahu anhu war sehr erbost und fragte sie: Seid ihr nun dermaßen materiell geworden, dass ihr Kleidung aus Seide tragt? Daraufhin hob ein Gefährte seinen Mantel hoch und es zeigte sich, dass er unter dem Mantel noch einen Mantel aus Wolle trug. Er sagte zu Hazrat Umar radhiyallahu anhu: Wir tragen Kleidung aus Seide nicht, weil wir diese mögen. Es ist die Tradition dieses Landes, dass man nur an wohlhabende Herrscher gewohnt ist.
Wir haben nur wegen ihnen unsere Kleidung aufgrund der Herrschaft in diesem Land geändert. Sie haben keinerlei Einfluss auf uns. Das Beispiel der Gefährten zeigt uns, was mit Geldverschwendung gemeint ist. Nämlich, man soll sein Geld nicht für Sachen ausgeben, die man nicht braucht und deren Grund nur Schau ist. Gott sagt, die Diener des gnädigen Gottes sind diejenigen, die ihr Geld nicht verschwenden, die ihr Geld nicht ausgeben, nur um es anderen Menschen zu zeigen. Sie geben ihr Geld für nützliche Sachen aus. Wo das Ausgeben notwendig ist, zeigen sie keinen Geiz. Sie schlagen einen Mittelweg ein. Sie geben ihr Geld nicht für solche Sachen, die nicht dem Willen Gottes entsprechen. Noch halten sie ihr Geld zurück, um nicht rechtmäßige Rechte zu erfüllen. Diese zwei Bedingungen bezüglich des Geldausgebens zählen für den Diener des gnädigen Gottes. Es gibt aber viele Menschen, die entweder ihr Geld verschwenden oder geizig sind. Hazrat Umar war strikt gegen Kleidung, die nur zur Schau diente. Selbst einem besiegten Feind erlaubte er es nicht, vor ihm mit solcher Kleidung zu treten. Dies wird aus der Begebenheit von Hurmazan, dem Anführer der Perser, deutlich. Diese Begebenheit wurde bereits ausführlich erzählt. Ich werde einen Teil wiederholen, um dies zu verdeutlichen. Als bei dem Sieg von Tustar Hurmazan seine Waffen niederlegte und sich selbst den Muslimen übergab, wurde er zu Hazrat Umar nach Medina geschickt. Vor dem Eintreten in Medina gaben die Muslime ihm seine Kleidung aus Seide, damit Hazrat Umar und die Muslime seine eigentliche Person sehen können. Als er vor Hazrat Umar trat, fragte er, ist das Hurmazan? Die Menschen bejahten. Hazrat Umar betrachtete ihn und seine Kleidung und sagte, ich suche Zuflucht vor dem Feuer Gottes und bitte ihn um Hilfe. Die Begleiter sagten, das ist Hurmazan. Sprechen Sie mit ihm. Hazrat Umar sagte, keinesfalls. Solange er nicht seine Kleidung umtauscht und seinen Schmuck auszieht, ihm wurde seine Kleidung und sein Schmuck abgenommen. Erst dann sprach Hazrat Umar mit ihm. Die Demut und Gottesfurcht von Hazrat Umar wird aus der folgenden Begebenheit deutlich. Hazrat Urwa bin Zubair berichtet, ich habe Hazrat Umar einen Wasserbehälter auf seinen Schultern tragen sehen. Ich sagte, O Amirul Mominin, dies gebührt euch nicht. Hazrat Umar antwortete, es kamen Delegierte aus verschiedenen Ländern zu mir, die bereit sind, mir zu gehorchen. Daraufhin habe ich eine Größe in mir gespürt. Ich habe es für wichtig empfunden, dieses Gefühl zu beseitigen, indem ich selbst einen Wasserbehälter trage. Hazrat Yahya bin Abdurrahman bin Hattab berichtet von seinem Vater, wir kamen mit Hazrat Umar als eine Gruppe von Mekka zurück, bis wir Bergfahrt von Sainan erreichten. Die Leute stoppten dort. Sainan ist ein Ort 25 Meilen von Mekka entfernt. Hazrat Umar sagte an diesem Ort, ich erinnere mich, als ich auf dem Kamel meines Vaters Khattab unterwegs war. Er war ein sehr strenger Mensch. Einst war ich mit einem Kamel unterwegs und transportierte Holz und in der zweiten Runde transportierte ich Gras. Heute ist die Zeit, wenn die Menschen in meinem großen Reich umherwandern und ich habe keinen Befehlshaber über mir. Das heißt, ich bin der Herrscher eines großen Landes, in dem die Menschen reisen und mich besuchen kommen. Und es gibt keinen Befehlshaber in der Welt, dem ich gehorchen muss. Dann rezitiert er den folgenden Vers.
Alles, was ihr seht, hat keine Bedeutung. Es ist nur eine Freude, die vorübergehen wird. Nur das Wesen Gottes wird übrig bleiben. Das Vermögen und die Nachkommen werden vorübergehen. Hazrat Khalifatul Masih, der Erste, sagt, auf der Rückkehr der Pilgerfahrt blieb Hazrat Umar unter einem Baum stehen. Huzaifa fragte ihn nach dem Grund. Es gab eine Zeit, als ich ein Kamel von mir weidete. Mein Vater hatte mit mir unter diesem Baum sehr geschimpft. Aber heute sind mehrere hunderttausende Menschen dazu bereit, nur nach einer Anweisung von mir ihr Leben zu opfern. Hazrat Muslim Maud sagt darüber, es ist nicht verwunderlich, dass jemand, der die Kamele zur Weide bringt, zum großartigen König wurde und nicht nur zum weltlichen König wurde, sondern auch zum spirituellen. Hazrat Umar war es, der in den Anfangsjahren Kamele trieb. Einst ging er zur Pilgerfahrt und blieb auf dem Weg an einem Ort stehen. Es herrschte starker Sonnenschein, aufgrund dessen die Leute sehr erschwert waren. Doch keiner traute sich zu fragen, warum er hier steht. Schließlich sagten die Leute zu einem Gefährten, welcher ein guter Freund von Hazrat Umar war und den er bezüglich des Aufrufs zur Fragen pflegte, dass er Hazrat Umar fragen soll, warum er hier steht. Er sprach dann zu Hazrat Umar, geht weiter, warum seid ihr stehen geblieben? Hazrat Umar antwortete, dass ich deshalb hier stehe, weil ich einst aufgrund des Kameltreibens ermüdet war und mich unter diesem Baum legte. Darauf erschien mein Vater, schlug mich und sagte, habe ich dich etwa deshalb geschickt, damit du dich hier schlafen legst? So war einst mein Zustand, doch ich nahm den Gesandten Allah an und Allah, der Erhabene, hat mir solch einen Status gewährt, dass wenn ich heute Hunderttausende auffordern würde, für mich ihr Leben hinzugeben, sie bereit wären. Durch diese und viele weitere Begebenheiten wird ersichtlich, in welchem Zustand die Gefährten waren und was ihr Zustand durch das Befolgen des heiligen Propheten wurde. Sie erreichten den Status und das Wissen, welche niemand hatte. Hazrat Muslim sagte, ich habe diese Begebenheit aus dem Grund erzählt, um aufzuzeigen, dass einem Menschen, der Kamele treibt, das Wissen der Welt und der Religion beschert wurde, welches niemand des Verstandes erreichen konnte. Schaut man auf den Zustand eines Ziegen- oder Kameltreibers, so scheint dies fern von jeglichem Wissen. Und schaut man andererseits darauf, dass selbst jetzt, wo die Europäer über Staatssysteme und Gesetze bestens vertraut sind, diese mit Ehren auf das etablierte Gesetz von Hazrat Umar blicken. Wie können das Kameltreiben und ein Königreich zusammenhängen? Doch schaut, er hat derartiges vollbracht, dass heute die Welt sich vor ihm beugt und seine Politik ehrt. Dann schaut, Hazrat Abu Bakr war ein gewöhnlicher Händler. Doch jetzt ist die Welt erstaunt, von wo er solch ein Verständnis, Intellekt und Gedankengut erhalten hat. Ich sage es euch, er hat alles durch den Heiligen Koran erhalten. Er hat den Heiligen Koran genau untersucht. Aus diesem Grund erlernte er das, was die ganze Welt nicht beherrschte. Da der Heilige Koran ein solches Mittel ist, die gesamte Welt nicht beherrschte. Und es ist ein Mittel, dass, wenn das Herz damit gereinigt wird, es so sauber wird, dass alles Wissen der Welt darin zu erkennen ist. Und dem Menschen wird solch eine Tür geöffnet, sodass das Wissen auf seinem Herzen hinabgesendet wird. Es ist also für jeden Menschen wichtig, zu versuchen, den Heiligen Koran zu lesen und diesem Acht zu schenken. Über die Demut und Bescheidenheit von Hazrat Umar wird in einer Überlieferung folgendermaßen berichtet. Von Jufair bin Nufair wird berichtet, dass eine Gruppe zu Hazrat Umar bin Khattab sagte, O Führer der Gläubigen, bei Gott, wir haben niemanden gesehen, der gerechter ist als ihr und strenger zu den Heuchlern ist. Ihr seid zweifelsfrei nach dem Gesandten Allah unter den besten Menschen. Auf bin Malik sagte, erwiderte den Sprechenden, bei Gott, du hast gelogen, wir haben gewiss nach dem heiligen Propheten jemand besseren als ihn, also Hazrat Umar gesehen. Hazrat Umar fragte, O auf, wer ist dieser? Er antwortete darauf, Abu Bakr. Hazrat Umar sagte, auf hat die Wahrheit gesagt und sagte zu dem Sprechenden, du hast gelogen. Bei Gott,
Abu Bakr ist reiner als der Duft von Moschus und ich bin abgekommener als die Kamele des Hauses. Hazrat Muslim Maud sagt, in den Überlieferungen heißt es, dass es einst zwischen Hazrat Umar und Hazrat Abu Bakr anhuma eine Unstimmigkeit gab. Die Unstimmigkeit nahm zu. Hazrat Umar war hart vom Gemüt, weshalb es Hazrat Abu Bakr anhu für besser erachtete, den Ort zu verlassen, damit die Unstimmigkeit nicht grundlos eskaliert. Hazrat Abu Bakr versuchte zu gehen, doch Hazrat Umar anhu kam vor und griff sein Gewand, damit er auf seine Worte antwortete, bevor er ging. Als Hazrat Abu Bakr anhu versuchte, sich von ihm befreien zu gehen, riss sein Gewand. Er ging dann von dort in Richtung seines Hauses. Hazrat Umar anhu befürchtete aber, Hazrat Abu Bakr anhu zum heiligen Propheten geht, um sich über ihn zu beschweren. So ging er hinter ihm, damit auch er vor dem heiligen Propheten sein Anliegen rechtfertigen kann. Dort ankommen, sah er, dass Hazrat Abu Bakr anhu nicht anwesend war. Doch da er nun Scham in seinem Herzen verspürte, sprach er zum heiligen Propheten O Gesandter Allahs, mir ist ein Fehler unterlaufen. Ich bin Abu Bakr gegenüber mit Strenge vorgegangen. Jemand teilte Hazrat Abu Bakr mit, dass Hazrat Umar zum heiligen Propheten gegangen ist, um sich über euch zu beschweren. Hazrat Abu Bakr kam auf die Idee, für seine Rechtfertigung auch dorthin zu gehen, damit die Sache nicht einseitig bleibt und auch ich meine Sichtweise klarstellen kann. Als Hazrat Abu Bakr zum Versammlungsort des heiligen Propheten gelangte, war Hazrat Umar am Sprechen. O Gesandter Allahs, ich habe den Fehler begangen, dass ich unstimmig mit Abu Bakr war und sein Gewand wurde durch mich zerrissen. Nachdem der heilige Prophet dies hörte, sah man gewissen Zorn in seinem Gesicht. Er sagte, O Leute, was ist mit euch, als die gesamte Welt mich ablehnte und auch ihr meine Feinde wart? Zu dieser Zeit war es Abu Bakr, der mich akzeptierte und mich auf jeder Weise unterstützte. Dann sagte er bedauernd, lasst ihr auch jetzt mich und Abu Bakr nicht in Ruhe? Er war dabei, dies zu äußern, dass Abu Bakr hereinkam. Dies ist ein Beispiel wahrer Liebe. Anstatt die Entschuldigung darzulegen, dass, O Gesandter Allahs, es war nicht meine Schuld, sondern Umars. Als Hazrat Abu Bakr hereinkam und sah, dass im Herzen des heiligen Propheten gewisser Frust aufkam, so konnte er als wahrer Liebender dies nicht ertragen, dass wegen mir der heilige Prophet zu leiden hat. Aus diesem Grund sagte Hazrat Abu Bakr auf Knien schon beim Erscheinen, O Gesandter Allahs, es war nicht Umars Schuld, sondern meine. Über Hazrat Umar wird überliefert, dass er sich mit den Leuten über das Blutgeld für die Abtreibung der Frauen beratschlagte. Mughira sagte daraufhin, dass der heilige Prophet das Blutgeld auf einen Sklaven oder eine Sklavin festlegte. Hazrat Umar sagte, dass er noch eine Person holen möge, die dasselbe bezeugt. Daraufhin bezeugte Muhammad bin Maslama, dass er einst beim heiligen Propheten war und der heilige Prophet genau das entschied. Sprich, wenn es aufgrund von Zwang und Grausamkeit zur Abtreibung kommt, muss das Blutgeld bezahlt werden. Jener, der sich dieser Grausamkeit schuldig gemacht hat, muss das Blutgeld bezahlen, also einen Sklaven oder eine Sklavin befreien. Hazrat Abu Said überliefert, dass Hazrat Abu Musa Ash'ari einst Hazrat Umar um Erlaubnis bat, zu ihm zu kommen. Er sagte, Assalamu alaikum, darf ich hineinkommen? Hazrat Umar jedoch antwortete mit seinem Herzen und nicht mit der Zunge. Daraufhin fragte er wieder, Assalamu alaikum, darf ich hineintreten? Doch auch diesmal erwiderte Hazrat Umar mit seinem Herzen und blieb leise. Als Hazrat Abu Musa Ash'ari auch beim dritten Mal keine Antwort bekam, kehrte er um.
Er bat dreimal um Erlaubnis, doch bekam keine Antwort, weshalb er umkehrte. Hazrat Umar sagte daraufhin zu seinem Torwächter: Was hat Abu Musa gemacht? Er antwortete: Er ist umgekehrt. Hazrat Umar befahl ihn, Hazrat Abu Musa zu holen. Als dieser bei Hazrat Umar ankam, fragte Hazrat Umar: Was hast du eben gemacht? Hazrat Abu Musa sagte, dass er der Praxis des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gefolgt ist. Hazrat Umar fragte ihn: Welche Praxis denn? Bei Gott, du musst Beweise und Argumente für diese Praxis bringen, ansonsten werde ich hart mit dir umgehen. Hazrat Said Khudri sagt, dass er danach zu uns kam. Wir waren mit einer kleinen Gruppe der Ansar zusammen. Hazrat Abu Musa Ashari sagte: O Gruppe der Ansar, kennt ihr nicht die Überlieferungen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam besser als alle anderen? Sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nicht einst: Die Bitte um Erlaubnis ist immer dreimal. Wenn dir Einlass gewährt wird, so geh hinein. Wenn nicht, dann kehre zurück. Als die Leute das hörten, lachten sie ihn aus. Hazrat Abu Said Khudri berichtet, dass er sein Haupt anhob und zu Hazrat Abu Musa Ashari sagte: Egal welche Strafe du in diesem Fall bekommen wirst, auch ich werde Teil davon sein. Er sagte weiter: Ich bezeuge, dass du im Recht bist. Der Überlieferer berichtet, dass Hazrat Abu Said zu Hazrat Umar ging und ihn von dieser Überlieferung in Kenntnis setzte. Hazrat Umar sagte: In Ordnung, ich kannte diese Überlieferung nicht, doch nun weiß ich es. In Sahih Muslim wird überliefert, dass Hazrat Abu Huraira überliefert: Wir saßen um den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam herum. Neben Hazrat Umar und Hazrat Abu Bakr waren auch viele andere da. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam stand auf und ging. Er brauchte lange, um zurückzukommen, und wir befürchteten, dass er von uns getrennt wurde. Wir wurden nervös und standen auf. Zuallererst machte ich mir Sorgen, und so stand ich auf und begab mich auf die Suche nach dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Ich erreichte einen Garten der Ansar, der den Banu Najjar gehörte. Ich umrundete den Garten, damit ich den Eingang finden konnte. Doch fand ich ihn nicht. Dann sah ich, dass ein kleiner Bach von einem Brunnen außerhalb in das Innere des Gartens fließt. Ich zwängte mich wie ein Fuchs durch diesen Bach in den Garten. Ich ging zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Er fragte, ob es Abu Huraira sei, und ich antwortete mit Ja. Er fragte mich, was ich wolle. Ich sagte, dass er noch unter uns war und aufstand. Er brauchte lange, um zurückzukommen, und dass wir Angst hatten, dass er sich von uns getrennt hat. Ich machte mir als allererster Sorgen und begab mich auf die Suche nach ihm, bis ich zu diesem Garten kam und mich wie ein Fuchs durch diesen Bach zwängte. Der Rest ist noch dort. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gab ihm seine Schuhe und sagte: O Abu Huraira, nimm diese Schuhe. Jeden, den du außerhalb dieses Gartens triffst, und er bezeugt, dass keiner anbetungswürdig ist außer Allah, und mit vollem Herzen daran glaubt, sollst du die frohe Kunde des Paradieses geben. Hazrat Abu Huraira sagt: Als ich ging, traf ich als erstes Hazrat Umar. Er sagte: O Abu Huraira, was sind das für Schuhe? Ich sagte, dass dies die Schuhe des heiligen Propheten sind. Der heilige Prophet gab mir diese als ein Symbol und schickte mich mit diesem fort, damit ich jeden, den ich treffe, die frohe Kunde des Paradieses geben soll, der bezeugt, dass keiner anbetungswürdig ist außer Allah, und er mit vollem Herzen daran glaubt. Daraufhin schlug Hazrat Umar mit voller Wut auf meine Brust, und ich fiel auf meinen Rücken. Er sagte: O Abu Huraira, geh zurück. Du brauchst keinem etwas zu sagen. Ich ging daraufhin zurück zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und wollte gerade weinen, als auch Hazrat Umar hinter mir hereinkam. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte: O Abu Huraira, was ist mit dir? Ich sagte, dass ich Umar traf und ihm davon erzählte, womit ich vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam beauftragt wurde. Umar schlug mir auf die Brust und ich fiel auf meinem Rücken. Er befahl mir auch zurückzugehen.
Der heilige Prophet ﷺ sagte: O Umar, wieso hast du das getan? Hazrat Umar antwortete: O Prophet Gottes, meine Eltern seien ihnen geopfert. Haben sie etwa Abu Huraira mit ihren Schuhen losgeschickt, damit er jeden, den er trifft, und dieser bezeugt, dass keiner anbetungswürdig ist außer Allah und mit vollem Herzen daran glaubt, die frohe Kunde des Paradieses geben soll? Der heilige Prophet ﷺ beantwortete dies mit Ja. Daraufhin sagte Hazrat Umar: Bitte machen Sie so etwas nicht, denn ich befürchte, dass die Leute sich dann darauf verlassen werden. Lassen Sie die Taten der Leute sprechen. Lassen Sie sie ruhig, damit sie auf Gebote für fromme Taten ihre Taten folgen lassen und zu wahren gläubigen Menschen werden. Ansonsten werden sie sich damit zufrieden geben, dass alleine das Aufsagen des Glaubensbekenntnisses La ilaha illallah ausreicht, um die frohe Botschaft des Paradieses zu erhalten. Der heilige Prophet ﷺ stimmte dem zu und sagte, dass er es sein lassen soll, dass sie genauso vorgehen werden. Hazrat Umar hat ein sehr scharfsinniges Gemüt. Vor Hazrat Umar fürchtet sich auch Satan und läuft davon. Darüber gibt es auch eine Überlieferung. Im Sahih Bukhari gibt es eine Überlieferung, Hazrat Sa'd bin Waqas überliefert, dass Hazrat Umar bin Khattab den heiligen Propheten um Erlaubnis bat, eintreten zu dürfen. Zu diesem Zeitpunkt saßen beim heiligen Propheten einige Frauen aus dem Stamm der Quraysh. Sie unterhielten sich mit ihm und baten ihm um eine größere Menge Geld zum Ausgeben. Die Stimme der Frauen war lauter als die Stimme des heiligen Propheten. Als Hazrat Umar bin Khattab den heiligen Propheten um Erlaubnis bat, eintreten zu dürfen, standen sie zügig auf und begaben sich hinter dem Schleier. Der heilige Prophet erteilte Hazrat Umar daraufhin die Erlaubnis einzutreten. Hazrat Umar trat ein und sah den heiligen Propheten lachen. Hazrat Umar sagte: O Prophet Gottes, möge Allah sie immer lächeln lassen. Der heilige Prophet erklärte: Ich bin sehr verwundert über diese Frauen, die bei mir waren. Als sie deine Stimme hörten, eilten sie sich schnell hinter dem Schleier. Hazrat Umar sagte: O Prophet Gottes, sie sind es würdiger, dass man sich vor ihnen fürchtet. Dann sagte Hazrat Umar: O Feindinnen eures eigenen Lebens. Er sprach die Frauen mit einer lauten Stimme an: Fürchtet ihr euch etwa vor mir und nicht vor dem heiligen Propheten? Sie antworteten: Ja, sie haben ein sehr strenges Gemüt und sind hartherzig. Der heilige Prophet ist nicht so. Der heilige Prophet sagte daraufhin: O Sohn von Khattab, horch auf, bei dem Wesen, in dessen Hand mein Leben ist. Immer wenn Satan sich auf deinem befand, nahm er gewiss einen anderen Weg statt diesen. Hazrat Aisha berichtet, dass der heilige Prophet einmal saß, als wir Lärm wahrnahmen und auch Getöse von Kindern. Der heilige Prophet stand auf. Dort war eine abessinische Frau, die ihre Tanzkünste zur Schau stellte, und die Kinder waren um sie herum versammelt. Der heilige Prophet sagte: Aisha, komm und schau dir das auch an. Ich kam und legte mein Kinn auf die Schulter des heiligen Propheten und schaute mir alles an. Mein Kinn befand sich zwischen dem Kopf und der Schulter des heiligen Propheten. Dann erkundigte er sich bei mir, ob ich genug gesehen hätte. Ich verneinte, damit ich sehen konnte, wie sehr mich der heilige Prophet schätzt. Als Hazrat Umar dorthin kam, flohen die Menschen von dort. Hazrat Aisha berichtet, dass der heilige Prophet sagte: Ich sehe, dass die Satane, der Djinn und der Menschen vor Hazrat Umar fliehen. Hazrat Aisha berichtet, dass sie danach von dort aus zurückkehrte. Hazrat Buraida berichtet, dass der heilige Prophet für irgendeine Schlacht unterwegs war, und als er zurückkehrte, kam eine dunkelhäutige Sklavin zu ihm und sprach: O Prophet Gottes, ich habe mir fest versprochen, dass wenn Gott sie bei Gesundheit wieder zurückbringt, dann werde ich vor ihnen als Dank mit schnellen Rasseln singen. Der heilige Prophet antwortete: Wenn du es dir gelobt hast, dann mach es, ansonsten nicht. Demnach begannen sie die Schellenrasseln zu spielen. Hazrat Abu Bakr kam dorthin und sie spielte weiter. Danach kam Hazrat Ali dorthin und sie spielte weiter. Danach kam Hazrat Usman dorthin und sie spielte weiter. Schließlich kam auch Hazrat Umar dorthin und sie legte ihre Schellenrassel zu Boden und setzte sich auf sie. Der heilige Prophet sagte: O Umar, selbst Satan fürchtet sich vor dir. Ich saß hier und sie spielte mit ihrem Schellenrasseln unverhohlen weiter. Danach kam Hazrat Abu Bakr
und sie spielte weiter. Es kam Hazrat Ali und sie spielte weiter. Danach kam Hazrat Usman und sie spielte weiter. Aber O Umar, als du kamst, legte sie ihre Schellenrasseln beiseite. Der verheißte Messias ﷺ sagt, der heilige Prophet ﷺ hat zu Hazrat Umar gesagt, immer wenn Satan dich auf einem Weg antreffen würde, würde er gewiss einen anderen Weg nehmen und sich vor dir fürchten. Aus diesem Argument wird bewiesen, dass Satan vor Hazrat Umar wie ein Gedemütigter wegrennt. Der heilige Prophet sagte einmal bezüglich dem Wahrheitsdrang und der Friedfertigkeit auf der Zunge und im Herzen von Hazrat Umar folgendes. Hazrat Abdullah bin Umar überliefert, dass der heilige Prophet sagte, Allah hat die Wahrheit auf der Zunge und im Herzen von Umar etabliert. Hazrat Ibn Abbas überliefert durch seinen Bruder Fazl, dass er den heiligen Propheten folgendes sagen hörte. Umar bin Khattab steht mir bei, wo ich es mag, und ich stehe ihm bei, wo er es mag. Den Standpunkt, den Umar bin Khattab nach meinem Ableben vertritt, wird von der Wahrheit begleitet. Hazrat Ali berichtet, dass wir untereinander darüber sprachen, dass die Ruhe auf dem Herzen und der Zunge von Hazrat Umar wirkt. Hazrat Muslim sagt, dass der heilige Prophet zu einer seiner Frauen sagte, binde meine Reiseproviant zusammen. Sie begannen den Reiseproviant zu binden und zu Hazrat Aisha sagte er, bereite mir eine Paste aus Sattu und Hülsenfrüchten zu. Solche Nahrung gab es in jenen Tagen, so hat sie Erde aus den Hülsenfrüchten geschlagen. Hazrat Abu Bakr kam nach Hause zur Tochter. Er sah diese Vorbereitung und er fragte Aisha, was soll das werden? Bereitet sich denn der heilige Prophet auf eine Reise vor? Sie sagte, es lässt sich die Vorbereitung einer Reise erahnen. Er hatte zur Vorbereitung einer Reise hingewiesen. Er fragte, beabsichtigte er einen Krieg? Sie sagte, ich weiß es nicht. Der Prophet sagte, ich soll seinen Reiseproviant vorbereiten. Und so machen wir es eben. Nach 2-3 Tagen hat er Hazrat Umar und Hazrat Abu Bakr gerufen und er sagte zu ihnen, schaut, ihr wisst, dass die Männer Gottes gekommen waren. Und dann sagte er, dass folgende Begebenheiten geschehen ist. Und Gott hat mir zuvor Kunde über diese Begebenheit gegeben, dass sie Verrate begangen hatten. Die Mekkaner haben Verrat begangen, wir haben ein Bündnis mit ihnen abgeschlossen. Nun ist es gegen den Glauben, dass wir Angst bekommen und die Kraft und den Mut der Mekkaner sehen und davonlaufen und nicht bereit sind für ihren Kampf. Wir wollen dorthin gehen und was ist eure Meinung dazu? Hazrat Abu Bakr sagte, O Prophet Allah, sie haben ein Bündnis mit ihnen geschlossen und dann ist es ihr eigenes Volk. Also gemeint war, dass er sein Volk umbringen wird. Der heilige Prophet sagte, ich werde nicht mein Volk töten. Die Verräter werden wir umbringen. Dann fragte er Hazrat Umar, so sagte er, im Namen Allahs, ich habe jeden Tag dafür gebetet, dass dieser Tag kommt und dass wir im Schutz des Propheten mit den Ungläubigen kämpfen. Der heilige Prophet sagte, Abu Bakr, er hat ein sehr weiches Gemüt und das wahre Wort bekommt man mehr von der Zunge Umars zu hören. Er sagte, bereitet euch vor. Dann sandte er den Aufruf an die umliegenden Stämme. Jeder, der an Allah und seinen Propheten glaubt, soll sich in den ersten Tagen des Ramadan in Medina versammeln. So begannen sich die Scharen zu sammeln und es war eine Armee von einigen tausend Mann, die sich sammelten und er ging los, um zu kämpfen. Über die Vorzüge von Hazrat Umar und Hazrat Abu Bakr gibt es eine Überlieferung. So wird von Hazrat Abu Sayyid Khudri überliefert, dass der heilige Prophet sagte, eine Person von den Illiyin wird auf die Person des Paradieses blicken. So wird wegen seinem Gesicht das Paradies aufleuchten, als wäre es ein funkelnder Stern. Und Abu Bakr und Umar sind von diesen und wie besonders sind denn diese beiden. Von Abu Usman wird überliefert, dass der heilige Prophet Hazrat Amr bin al-As als Offizier zum Gefecht von Saatul Salasil geschickt hat. Das ist ein Ort, der eines Tagesreise von Medina entfernt liegt. Es ist gemäß der Reise von jener Zeit gewesen und im Tale Sulqara, im Ort vom Stamme Juzam, ist es der Name einer Quelle. Also Amr sagte, als ich zu ihm zurückgekommen war, so fragte ich ihn, wen mögen Sie mehr von den Menschen? Er sagte Aisha. Er sagte, wen mögen Sie mehr von den Männern? Er sagte, der Vater dieser Aisha. Ich fragte, wer dann? Wer dann? Er sagte Umar. Danach nannte er die Namen vieler Männer. Von Hazrat Anas wird überliefert, dass der Prophet Allahs unter den Muhajirin
und den Ansar zu seinen Gefährten kam und sie saßen dort, unter ihnen waren Abu Bakr, Umar radhiyallahu anhuma, so hob keiner von ihnen seinen Augen zu ihm, außer Abu Bakr und Umar. Diese beiden schauten ihn sich an und lächelten. Und auch er schaute zu diesen beiden und lächelte. Also Ibn Umar überliefert, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam eines Tages herauskam. Und er und Abu Bakr kamen aus der Moschee heraus. Einer von ihnen war rechts und einer links von ihm, sallallahu alaihi wasallam. Und er hielt die Hand dieser beiden. Er sagte, genauso werden wir am Tag des jüngsten Gerichts hervorgebracht werden. Abdullah bin Hantab überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar gesehen hatte und sagte, diese beiden sind Ohren und Augen. Von Hazrat Jabir bin Abdullah wird überliefert, dass Hazrat Umar zu Hazrat Abu Bakr sagte, O der beste Mensch nach dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Daraufhin hat Hazrat Abu Bakr gesagt, hört, wenn ihr es so sagt, so habe ich den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen hören, die Sonne ist über keinem Menschen untergegangen, der besser als Umar ist. Von Hazrat Ibn Umar wird überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ich bin der erste Mensch, ich werde die erste Person sein, durch den die Erde aufgerissen wird, dann Abu Bakr, dann Umar, dann werde ich zu den Bewohnern von Baqi kommen, so werden diese mit mir erweckt werden, dann werde ich auf die Mekkaner warten, bis ich zwischen den Haramain erweckt werde. Hazrat Abdullah bin Masud überliefert, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, zu euch wird eine Person des Paradieses kommen. So kam dann Hazrat Abu Bakr, so sagte er dann, zu euch kommt eine Person aus dem Paradies. So kam dann Hazrat Umar. Von Hazrat Anas wird berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam über Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar sagte, diese beiden sind die Anführer aller Ersten und der Letzten der Älteren im Paradies, außer den Propheten und den Gesandten. Hazrat Huzaifa überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, folgt nach mir diesen beiden, Abu Bakr und Umar. Hazrat Abu Sa'id Khudri berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, jeder Prophet hat zwei Helfer aus dem Himmel und auch von den Erdbewohnern zwei. Aus dem Himmel sind meine beiden Minister Gabriel und Mikael. Und aus dem Himmel sind es Abu Bakr und Umar. Es wird überliefert von Hazrat Ibn Umar, dass wir bei den Propheten saßen, so sagte er sallallahu alaihi wasallam, ich weiß nicht, wie lange ich noch unter euch weilen werde. So folgt diesen beiden, die nach mir sein werden. Und er sallallahu alaihi wasallam zeigte zu Abu Bakr und Umar. Es ist durch Hazrat Abu Bakr überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, wer von euch hat einen Traum gesehen? Eine Person sagte, ich habe einen Traum gesehen. Eine Waage stieg vom Himmel herab, auf dieser wurde sie sallallahu alaihi wasallam und Hazrat Abu Bakr gewogen. Sie sallallahu alaihi wasallam waren schwerer als Hazrat Abu Bakr. Dann wurde Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar gewogen. Hier war Hazrat Abu Bakr schwerer. Dann wurde Hazrat Umar und Hazrat Usman gewogen. Hier war Hazrat Umar schwerer. Hiernach wurde die Waage fortgenommen. Der Überlieferer berichtete, dass er in seinem sallallahu alaihi wasallam Gesicht sah, dass er sallallahu alaihi wasallam nicht erfreut war. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nach dem Hören des Traumes sagte, dies ist die Khilafat der Nabuwat. Hiernach wird Gott, wem er möchte, die Herrschaft geben. Abd Khair berichtet, dass Hazrat Ali zum Podest ging und sprach, O Leute, soll ich euch nicht von der Person aus der Umma der muslimischen Gemeinschaft erzählen, die nach dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam die beste ist? Die Leute sagten, warum nicht? Hazrat Ali sagte, es ist Abu Bakr. Hiernach blieb er eine Weile still und sagte dann, O Leute, soll ich euch von der Person erzählen, die nach Abu Bakr die beste Person aus der Umma ist? Es ist Umar. Abu Juhayfa sagte, ich habe von Hazrat Ali gehört, dass nach dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam die beste Person aus der Umma Hazrat Abu Bakr ist und nach ihm Hazrat Umar. Diese Erzählung geht noch weiter. Sie wird künftig inshallah fortgeführt. Die Erzählung über Hazrat Umar werden wir noch einige Zeit gehen. Nun werde ich nach dem Gebet einige Janaza-Totengebete verrichten. Auf diese werde ich im Folgenden eingehen. Die erste Erwähnung ist von Kamran Ahmed Shahid, Märtyrer.
Sohn von Herrn Nasir Ahmed aus Peshawar. Er wurde am 9. November von Feinden in seinem Büro durch Schüsse erschossen und wurde zum Märtyrer. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Das Alter des Märtyrers war 44 Jahre alt. Er arbeitete bei einem Ahmadi aus Peshawar, Herrn Shafiqur Rahman, in der Fabrik als Buchhalter. Ein bewaffneter Mann kam in sein Büro und begann zu schießen. Er wurde von 4 Kugeln getroffen und starb an Ort. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Nach dem Vorfall flüchtete der Mörder. In die Familie des Märtyrers wurde der Grundstein in der Ahmadiyyat durch den Großvater seines Vaters Nasir Ahmed, Herrn Nabi Baksh, Sohn von Herrn Fatehdin aus Bingi Bangar, Qadian, gelegt. Er legte im Jahre 1902 an der gesegneten Hand des verheißenen Messias al-Islam das Bett ab und trat der Ahmadiyyat bei. Der Märtyrer kaufte vor kurzer Zeit einen Laden und richtete gemeinsam mit seinem Bruder ein Büro ein. Der Ladenbesitzer ließ nur aufgrund seines Ahmadi-Seins innerhalb eines Tages den Laden räumen und hiernach wurde die Straße zur Khatm-e-Nabuwwat-Straße umbenannt, also Siegel der Prophetenstraße umbenannt. Als er in der Nähe erneut einen Laden kaufte, riefen die Maulvis zum Protest auf und ließen auch diesen Laden räumen. In der Nähe seines Zuhauses wurde im Oktober eine große Versammlung abgehalten und es wurden sehr stark gegen die Jamaat aufhetzende Reden gehalten. Er sagte, dass er in dieser Gegend zuvor noch nie eine solche Versammlung erlebt hatte. Dadurch entstand eine Atmosphäre starken Hasses in der Gegend. Der erstorbene Märtyrer prüfte seit vielen Jahren die buchhalterischen Aufgaben einer privaten Institution. Aufgrund von Opposition musste er dort kündigen. Daraufhin sagten sie, ihr Charakter und Aufrichtigkeit sind solche, dass wir sie nicht gehen lassen können. Selbst wenn sie auch nur für einige Minuten kommen, kommen sie zu uns. Und als sie die Nachricht seines Märtyrertodes erhielten, waren die Leute zutiefst betroffen. Der Verstorbene besaß sehr viele gute Eigenschaften. Sein Vater sagte, dass als er einmal sehr spät nach Hause kam und ihn fragte, wieso er so spät nach Hause kam, was der Grund dafür sei. Hieraufhin antwortete er, jener, der ein Gegner der Ahmadiyyat ist, sogar ein Erzfeind ist, eine Nicht-Ahmadi-Familie, eine ihrer Dame benötigte Blut. Eine Dame aus der Familie jenes Gegners brauchte Blut. Ich habe ihr gerade Blut gespendet und ich habe ihr Blut deshalb gespendet, weil sie finanziell schwach sind und es verzweifelt waren. Sie haben ihren eigenen Charakter und wir haben unseren eigenen Charakter. Er war stets bereit zu helfen. Er war bei den Diensten und Aufgaben für die Gemeinde als erster da und stand immer selbst an riskanten Orten. Immer wenn ihm vorgeschlagen wurde, auszuwandern, sagte er, wenn wir von hier gehen, dann werden die Probleme der schwachen Ahmadis noch mehr. Bei den Spendeneinnahmen hatte er eine herausragende Position. Er zahlte die Spenden immer zum frühesten Zeitpunkt. Als er 12 oder 13 Jahre alt war, wurde er aufgrund des Verteilens von Gebetsduellen-Flyern von der Polizei verhaftet und eingesperrt. Er wurde am nächsten Tag entlassen. Er sagte, dass er 2 Tage vor dem Märtyrertod einen Traum gesehen hatte, dass eine ältere Dame sein Zuhause putzt und sagt, der 4. Kalif Rahmatullahi wird bald da sein. Dann sagte er, dass nach einiger Zeit Hazur Rahmatullahi kam und die Hand des verstorbenen Märtyrers hielt und sehr liebevoll sagte, wir werden zusammen sein und du wirst bei mir bleiben. Durch die Gnade Allahs war ein Teil der Institution des Wasirt. Er war sanftmütig und eine Person, die von jedem aus seiner Nachbarschaft gemocht wurde. Er war eine edle Seele, war mitfühlend mit Armen und hatte eine unbändige Liebe zu Khilafat. Zu den Hinterbliebenen gehören sein Vater, seine Mutter, sein Vater Herr Nasir Ahmed, seine Mutter und seine Ehefrau und 3 Kinder, 13 Jahre, 11 Jahre und 8 Jahre. Möge Allah der Allmächtige auch Beschützer und Helfer dieser Kinder sein und alle Geduld und Mut geben und auch ihm vergeben und gnädig sein und seine Ränge erhöhen. Seine Mutter ist auch krank, bitte beten Sie auch für diese. Sie ist eine Krebspatientin. Möge Allah der allmächtige Gnade walten lassen. Die zweite Erwähnung ist von Herrn Dr. Mirza
Nubair Ahmed und seiner Frau Aisha Amber Said, die bei einem Unfall in Amerika, Milwaukee, verstarben. Herr Dr. Mirza Nubair Ahmed war 35 Jahre alt. Wahrlich, Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Der Urgroßvater väterlicherseits des Verstorbenen war Hazrat Dipti Muhammad Sharif, der ein Gefährte des verheißenen Messias war. Und die Großmutter väterlicherseits des Verstorbenen war die Tochter von Herrn Master Abdurrahman Rizdananhu. Sein Urgroßvater mütterlicherseits war auch ein Gefährte. In seiner Familie gab es einige Gefährten. 2012 wurde er nach Amerika versetzt. Im Alter von 17 Jahren erhielt er die Möglichkeit, dem System des Wasiyyat beizutreten. Er diente aktuell als Guide der Majlis Khudamul Ahmadiyya zu. Es wird geschrieben, der Verstorbene war beim Kauf eines Gebäudes für die Moschee in Milwaukee unter den größten Spendern. Er hinterlässt seinen Vater, Herrn Mirza Nasir Ahmed, der zurzeit Sekretär Umur Amma in Islamabad ist, seine Mutter, die zurzeit die regionale Vorsitzende der Lajna in Islamabad ist, seine Schwester Nadia und 2 Brüder und seine Ehefrau Aisha Ambarin, die mit ihm verstarb, war die Tochter von Herrn Sayyid Sajjad Shah aus Japan und die Schwester unseres Missionärs in Japan, Sayyid Ibrahim. In ihrer Familie wurde Ahmadiyyat 1930 durch Herrn Sayyid Abdurrahim Shah gebracht. Er hatte auf den Händen von Hazrat Muslim Maud das Bett abgelegt und wie ich bereits sagte, verstarb sie. Aisha Ambarin mit ihrem Mann beim Unfall nach 2 Tagen. Die Verstorbene war ein aktives Mitglied von MTA International und machte die japanische Simultanübersetzung meiner Freitagsansprachen. Sie untertitelte auch in japanischer Sprache. Unter ihren Hinterbliebenen sind ihr Vater Sayyid Sajjad Ahmed, ihre Mutter Sayyida Dure Samin Sayyid, 3 Brüder und eine Schwester. Ihr Bruder, Herr Ibrahim, welcher Missionär in Japan ist, sagt, sie half mir bei vielen Aufgaben der Jamaat. Sie half mir bei der japanischen Übersetzung von der Vortrag von Lahore, unser Gott. Und sie übersetzte in einer Weise, dass ich immer verwundert war, wie sie trotz des Lernens der Pharmazie so gut übersetzen kann. Ihre große Schwester Fatma sagt, sie hatte ein Tagebuch, welches zufällig bei mir landete, und jede Seite umfasste 2 Themen. Auf einer stand weltliches Leben, auf einer anderen spirituelles Leben. Und die weltliche Seite war für das alltägliche Leben, Aufgaben und Ziele bestimmt und die spirituelle Seite für spirituelle Ziele, Notizen über die Jamaat und religiöses Wissen. Jede Seite war sehr schön und mit Bedacht geschrieben worden. Sie lauschte jedem Wort des Kalifen der Zeit mit großer Aufmerksamkeit, befolgte es und wies auch ihre Geschwister in ihrer besonderen Art dazu. Auch japanischen Freundinnen stellte sie stets die weisen Lehren des Islam vor. Möge Allah der Allmächtige beiden Verstorbenen vergeben und gnädig sein und ihre Ränge erhöhen. Die nächste Erwähnung ist über Herrn Chaudhry Nasir Ahmed, der in Karachi Secretary Mal, also für Finanzenangelegenheiten war, in der Jamaat Clifton. Er war Sohn von Chaudhry Nasir von Rabwa. Er verstarb im Alter von 79 Jahren. Wahrlich, Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Zum Todeszeitpunkt leitete er für seine Frau und Schwager das Fajr-Gebet an, als er in der 2. Raka während der Sajda aufgrund plötzlichen Herzstillstands zu Allah des Allmächtigen zurückkehrte. Mit der Gnade Allahs war er Musi, der verheißene Messias hat den Tod während des Gebetszustandes einen beneidenswerten Tod genannt. Herr Chaudhry Nasir Ahmed, der sein Vater war, hatte auch nach der Pensionierung 25 Jahre die Möglichkeit der Jamaat zu dienen.
Er war Naib Nazir Ziraat, Agrarwirtschaft und Wakil Ziraat. Sein Bruder, der Jüngere, ist Herr Chaudhry Naim, ist aktuell Offizier Khazana, der Schatzmeister. Zu den Hinterbliebenen gehört seine Ehefrau Frau Nusrat Nazir. Er hatte keine Kinder. 1972 zog er nach Karachi. Dort war auch sein Handelsgeschäft. Er hatte dort die Möglichkeit, auf verschiedene Weisen der Jamaat zu dienen. Er hatte die Möglichkeit, außergewöhnliche Weise Dienste zu erweisen. Möge Allah der Allmächtige ihm vergeben und gnädig sein. Die nächste Erwähnung ist von Frau Sadara Bibi, Ehefrau von Herrn Chaudhry Navi Baksh von Darul Rahman Rabwa, die in den vergangenen Tagen verstarb. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Sie stammt von Pathankot aus dem Distrikt Gurdaspur, dann wanderte sie nach Pakistan aus, erst nach Sialkot, dann Sindh. Ihre Eltern und Verwandten gehörten der Schia-Bewegung an. Als sie 1949 mit ihrer Familie die Ahmadiyyat annahm, sagten ihre Eltern, dass ihr Mann ungläubig geworden ist, weshalb sie zurückkehren soll. Sie wurde nicht mit ihrer Familie, sondern mit ihrem Ehemann Ahmadi. Die restliche Familie hatte das Bad nicht abgelegt. Sie sagten, dein Ehemann ist ungläubig geworden, verlasse ihn. Hierauf beantwortete sie ihre Familie, dass sie jetzt erst richtig Muslima geworden ist. Bei euch habe ich nur das Fajr-Gebet verrichtet und nun verrichte ich nicht nur die 5-maligen Gebete, sondern auch das Tahajjud-Gebet regulär. Deshalb werde ich nicht zurückkehren. Als sie nach 14 Jahren ihre Eltern besuchte, entgegneten sie ihr mit großer Kaltherzigkeit und ihre Herzen wurden trotzdem nicht weich und nie besuchten sie. Sie hegte wahre Liebe zur Jamaat, sie hatte eine Beziehung der Hingabe zur Khilafat. Sie war eine sich um Arme kümmernde, fromme und aufrichtige Frau. Die Verstorbene war Musia, zu den Hinterbliebenen gehören 3 Söhne und 4 Töchter. Ihr ältester Sohn, Herr Dr. Rahim, hatte ebenfalls durch das Nusrat Jahan-Projekt die Möglichkeit, für 5 Jahre in Sierra Leone zu dienen. Der jüngere Sohn, Herr Abdul Khalid Nayir, ist Murabbi und hat doch heutzutage die Möglichkeit, in Kamerun zu dienen. Er ist dort auch der leitende Missionar und Amir, der im Moment im praktischen Arbeitsleben aktiv ist und deshalb konnte er auch nicht an der Beerdigung seiner Mutter teilnehmen. Möge Allah der Allmächtige auch ihnen allen Geduld und Mut schenken und الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر